Hallo zusammen, da ist die Didi, nur mal ganz kurz noch. Das ist noch das Ankündigungsvideo für morgen, also der 15., Freitag, der 15., wo der neue Diablo Season startet. Ich werde auch mitmachen mit ein paar anderen, wahrscheinlich mit der Chris, Liam, eventuell der Gubi noch rum sein, das sehen wir dann. Ich werde das auf jeden Fall streamen auf Twitch. Link ist unten nachher in der Beschreibung, könnt ihr draufklicken. Und wahrscheinlich wird es etwa gleich enden wie letztes Jahr, also die Season, weiss nicht genau, wann sie angefangen hat, auf jeden Fall die ganze Nacht und ein bisschen zum Tag ist mal draufgegangen, zum Durchsuchten, schnell dieses Gear farmen und ja, die, die Diablo kennen und die Season selber spielen, die wissen ja, wie es läuft, die, die es nicht kennen, aber mal wenn gesehen haben, könnt ihr echt einschalten. Ich werde wahrscheinlich das ganze Wochenende immer mal wieder ein bisschen online sein. Wenn es euch ein bisschen stärker interessiert, einfach schauen, dass ihr die Notification drin habt und dann kriegt ihr immer eine Mail, wenn ich wieder online gehe. Also, hey, schöne.